Einen schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Ich begrüße Sie zu einer weiteren Episode, ne, hier, ne, von Die Siedler 6, Aufstieg eines Königreichs. Ich bin der Max, ich spiel fürs Mr. Team. Und es freut mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt. In der letzten Folge haben wir Folge 9, also Husran, gecleart, also Mission 9, das heißt dementsprechend einstelliger Zehnerbereich, Additionen, bin ich richtig gut, 9 plus 1 gleich 10, also Djuahar, unser nächstes Ziel, ne? Aber lassen wir doch lieber unsere Ritter erzählen, um was in der heutigen Folge so richtig geht. Ich kann euch sagen, ich hab die Mission jetzt schon mehrmals gespielt, ich verlier jedes Mal und ich möcht euch das net sechsmal sehen lassen, dementsprechend versuchen wir's auch in diesem Run. Euer Majestät, es gibt Neuigkeiten von der geheimnisvollen Krankheit, die in Janub umgeht. Ich glaube, es gibt Heilung von dieser Seuche. Doch es steht schlimm um die Hüter des Heilmittels. Dieses Kloster, das dem Orden von Galen angehört, wacht über das Heilmittel gegen die Seuche. Der Rote Prinz hat Crimson Sabbat ausgesandt, um das Kloster und sein Wissen zu vernichten. Oh Gott. Sie hat ihr Lager hier errichtet, in den Ruinen von Sidi Kemis. Das Kloster wird von den Djuahar beschützt, doch Crimson Sabbat belagert die Stadt mit ihren riesigen Kriegsmaschinen. Wir müssen hier an dieser Stelle unsere eigene Basis errichten, um die Djuahar zu unterstützen und Sabbat zu besiegen. Jawohl. Sollte die Stadt fallen, dann ist das Heilmittel gegen die Seuche für immer verloren. Nicht gut. Diese Seuche weckt mein Interesse. Wenn es in den Klöstern eine Antwort gibt, muss ich sie erfahren. Interessant. Es ist ein fremdes Land, doch manchmal ist ein unvoreingenommener Blick der beste. Nicht wahr? Das is gar net unwahr, was der Thordal sagt. Wenn Crimson Sabbat etwas unbedingt haben will, dann möchte ich diejenige sein, die es ihr vorenthält. Das is net based. Crimson Sabbat steckt hinter all dem. Schickt mich los und ich schleife sie in Ketten vor euch. Based. Lasst mich darauf hinweisen, dass ich hierfür die geeignetste Wahl wäre. Überzeugt mich irgendwie net, weil das irgendwie kein Argument drin hat. Der Rote Prinz greift mein Heimatland an. Lasst mich derjenige sein, der ihn dafür büßen lässt. Ich hab letztes Mal gehabt Hakim, wir brauchen ein bissel Abwechslung. Ich geh mit Markus. Der direkte Weg ist immer der beste. Rein, der Markus sagt schon, wie's is. So. Wir müssen unsere Siedlung aufbauen und mit einer Stadtmauer und einem Tor schützen. Nachdem ich zum Baron befördert worden bin, werden wir stark genug sein, den Einheimischen gegen Crimson Sabbat beizustehen. So, ich weiß natürlich, wo schon überall alles is. Ich hab die Mission, wie gesagt, schon zwei-, dreimal gespielt. Leider sehr unerfolgreich bisher. Bin jedes Mal gestorben und ich möcht euch eben diese Schmach, dass ihr das anschauen müsst und vor allem euch diesen langweiligen Teil da geben müsst, dass ihr da jedes Mal wieder aufs Maul kriegt, den möcht ich euch ersparen. Dementsprechend, ne, gibt's hier jetzt ein bissel voreingenommenes Gameplay. Ihr seht, dass ich genau weiß, wo die Gebäude hiegehören. Und da schon genau weiß, was zu tun is. Auf euren Befehl. Wir werden angegriffen. Das ist der Sinn. Deswegen hab ich euch dahinter geschickt, Burschen. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. Das ist der Sinn, weil das bloß ein Haufen Geld kostet am Anfang. Aber jetzt, glaub ich, haben sie's geschafft. Verstanden. So. Yes, yes, yes. So, instant kein Holz mehr, deswegen gleich zwei Holzfällerhütten. Den Fehler hab ich am Anfang auch ein paar Mal gemacht. Zum Angriff! Alter, die helfen einfach zusammen, die wilden Viecher. Okay, einen haben wir gekriegt für die Löwen, das hat sich doch schon rentiert. Ich muss mich in die Burg zurückziehen. Quick Backport für den Markus. Da kommt das erste Holz gleich wieder. Können wir gleich nehmen zum Weiterausbauen. Ne, ihr seht, ich hab das alles schon mal hier, ne? Wie nennt man's? Nachverfolgt für euch. Aber ich hab letztes Mal wieder einen Fehler gemacht und den mach ich das Mal net nochmal. Am Ende von der, also relativ tief in der Mission, kriegen wir nämlich das Problem, dass wir einen Timer haben, den wir nicht sehen. Wir haben einen unsichtbaren Timer von 10 Minuten. Wir müssen denen alle 10 Minuten eine Lieferung schicken. Also 10 Minuten in Einfachzeit, wir haben in Dreifachzeit, das heißt alle 3 Minuten. Dementsprechend, das hat mich ein bissel abgefuckt. Also es fickte mich, sozusagen, es hat mich net angefuckt und genervt im Sinne von, sondern es hat mich gefickt, dass ich das unterschätzt hab. Dass der Timer aa weiterläuft, aa wenn's den net siehst. Kann ich sagen, hat mich sehr geärgert. Aber mei, is jetzt so. Kenne mir jetzt daran nichts ändern. Mir dänen aa direkt alle Tierkadaver diesmal aufsetzen, weil ich letztes Mal auch davon ziemlich gefickt worden bin, dass mir mittendrin die Tierkadaver ausgegangen sind. Das is das erste Gebiet, was mir übernehmen. Und jetzt machen mir auch gleich eine Kirche, damit mir ein bissel G verdienen. Weil die dänen ja sowieso bloß alle rumsitzen und rumschnüffeln. Oder die hab ich schon auf 9 gemacht. Das is perfetto. Dann dänen mir die aa gleich upgraden. Kercher is sowieso gleich aus. Das sind übrigens nur Siedlerkercher, die Arbeiter, die haben kein Kirchenrecht. So, jetzt hab ich natürlich die Burg ausgebaut, ne? Verstanden. Das hat mich natürlich jetzt wieder Geld gekostet, das wo ich eigentlich gebraucht hätt, damit ich das andere Territorium krieg. Ich, Marcus, werde euch immer treu ergeben sein. Naja, aber is jetzt so, kann man jetzt net helfen. Das is natürlich alles, damit mir die Siedlung schneller vorantreiben können. Da möcht ich den Weber aber allerdings nachher schon haben. Und die Räucherei. Ihr seht's gleich, was ich mein. Aber die erzeugen ja immerhin schon mal Demand, ne? Auch wenn sie noch keine Rohstoffe haben. Ihr seht's, deswegen war's also wichtig, am Anfang gleich schon ultra viel Holz zum holen, weil das Holz brauchst du immer. Da schätzt niemals in eurem Leben, wie viel Holz dieses Dreckspiel frisst. Holz is wie eine Geldeinheit. Muss man manchmal fast sagen. Das hab ich mir schon oft überlegt. Im Spiel is eigentlich die zweite Geldeinheit is eigentlich Holz. So, jetzt haben wir natürlich keine 10 Holz für einen Außenposten. Auf geht's, Holzfäller, auf geht's. Da kommt's ja wohl. Sorry, da hat's mich grad rausgeschmissen. Jetzt sollt es aber wieder gehen, oder? Ja, sehr gut. Balla. Ihre äußere Verteidigungslinie ist durchbrochen. Lasst uns die Stadt vernichten. Jawohl. Ja, das is jetzt das Problem, ne? Wir haben halt jetzt aktuell noch gar keine Truppen. Vielleicht fickt mich das jetzt wieder, wenn wir jetzt wieder zu spät Truppen gebaut haben. Jawohl. Wir haben ein Territorium eingenommen. Uff, uff, uff. Das könnte jetzt Unsere Verbündeten werden angegriffen. Großes Uff werden. Aber na, das schaut noch gut aus. Also gut is jetzt übertrieben, aber Alles klar. Das kommt da. 10 Euro. So, von denen kaufen wir uns jetzt nochmal ein paar Schafe. Oh Gott, ich hab ja noch gar kein Eisen net. Oh mein Gott, ich hab ja das Gebiet vom Eisen noch gar net gekauft. Kommt mir auch grad. Okay. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Die äußere Mauer is halt noch gar net down. Also die bauen ja das wieder auf. Also die bauen das schon wieder, keine Sorge. Die werden eher... Das Lagerhaus ist voll. Lagerhaus ist voll? What? Mit was denn? Also mit Stoaner. Oh mein Gott, hab ich viel Stoaner. Ja, die Stoaner kann man eigentlich gleich verwerten, dass net so fett wird. Und das machen wir in einfacher Geschwindigkeit diesmal. Da bin ich letztes Mal auch so, das kostet halt alles so viel Zeit, ne, weil du arbeitest ja da in derselben Geschwindigkeit wie da so ungefähr. Das hat mich letztes Mal auch übelst wegrasiert. Dass ich so viel Zeit für so einen Schmarrn benutzt hab. Weil in der Mission ist Zeit halt einfach alles. So. Vier Tore brauchen wir. Den bauen wir da her. Den bauen wir da her. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ja, ich weiß. Marcus, seit wann scherst dich du um Verbündete? Das war jetzt wieder Käse. Aber ist mir jetzt erstmal egal. Genau. Das war Ultra-Käse. Hab ich das zu schäich gebaut, kann das sein? Macht das mal nochmal weg. So, jetzt schäich gebaut. Sechs, jetzt kann ich's herbauen. Hat schon gestimmt so. So, und jetzt haben wir unsere Stadtmauer. Halt, noch nicht. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Jetzt haben wir Stadtmauer. So. Jetzt tun wir wieder kurz runter die Zeit, ne? Weil wir brauchen so viel Zeit, so viel Zeit für so unnötigen Schmarrn. Zum Beispiel den Außenposten aufstellen. Kostet Zeit. Das kostet Zeit. Das kostet Zeit. Das kostet Zeit. Der kommt da doch noch durch, oder? Geh jetzt einfach mal davon aus. So, da schee durch die Baam. Unsere Stadt wird nun von einer Mauer geschützt. Sehr gut. Очень хорошо. Wir haben auch so viel Rehkörper, dass wir auf, oh Gott, wir haben vergessen, wir haben vergessen, den Drecksfischer aufzustellen. Ja, ich sag, es gibt immer irgendein Problem. Die hab ich auch nicht hochgebaut. Mein Gott, dann her. Die haben jetzt auf 9, die haben auf 9. Die hab ich hoch, die hab ich hoch. Haben die alle oben? Okay. Die Schwertschmieden und so weiter müssen auch noch hoch, ja. Das passt, das passt. So, jetzt können wir wieder hoch, die Krüge. Damit der den Außenposten da hinten aufsetzt. Dann können wir da das Eisen anfangen zum Ernten und da sofort anfangen, auch die Zebras zum holen. Und da hinten vor allem den Imker aufsetzen. Für die Taverne nachher da. Weil wir müssen fast komplett durchskillen diesmal. Zeitmäßig. Da hinten ist der zweite. Unsere Verbündeten werden angegriffen. So. Den so rumbauen. Letztes Mal hab ich ihn verkehrt rumbaut. Da der Imker. Halt, machen wir wieder einfach. Ich seh doch, dass da zwischendrin grün ist. Ja, genau. Kannst mich nicht verarschen. So. Und den setzen wir auch gleich auf diesmal. Ich spar jetzt diesmal nimmer. Da unten ist das andere, die spar ich mir noch. Also das, nur für das da unten spar ich mir. Warum läuft der unten rum? Es ist schneller oben rum, hätte ich behauptet, aber mei. So, die auch gleich hoch. Geh her. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Siedlerlimit, okay. Dann machen wir die Kirche auch eins hoch, weil ihr werdet's wahrscheinlich nicht wissen, aber Kirche hoch macht Siedlerlimit. Oh Gott, der Markus. Alles klar. Meine Dankbarkeit für diesen Titel ist euch gewiss. Okay. Oh Gott, Fischer hab ich vergessen. Nun sind wir bereit, mit Juahar in Kontakt zu treten und gegen die Belagerer vorzugehen. Kein Holz mehr, doch. Ich glaube, ihr seid nun bestens vorbereitet, um uns zu helfen, diese Belagerung zu beenden. Ich werde vor meiner Burg auf euch warten. Crimson Sabbat greift unsere Stadt mit Trebuchets an. Schleicht hinter die feindlichen Linien und findet heraus, wo diese schwere Kriegsmaschinerie steht. Unsere Verbündeten werden angegriffen. So, es ist relativ einfach jetzt zu machen. Ein Steinbruch wird bald erschöpft sein. Der arbeitet super, die arbeiten, die arbeiten, das passt alles jetzt schon mal. Jetzt müssen wir bloß die paar Boys da noch finden. Das ist uns aber erst einmal noch scheißegal, tatsächlich. Ich werde angegriffen. Andere Probleme tatsächlich grad. Die will ich eigentlich nicht wieder da herbauen. Ich muss mich in die Burg zurückziehen. Oh was, die haben mich einfach gekillt. Ups. Hab ich was verpennt anscheinend. Zwei Ehefrauen nur, what? Unsere Verbündeten werden angegriffen. Warum nur zwei Ehefrauen? Are you kidding? Kein Holz, kein Holz. Hi. Ja, es gibt mehrere Probleme in dem Spiel. Ihr werdet es euch schon sehen. Das ist alles sehr kompliziert grad. Schon unterwegs. Auf euren Befehl. Ein Steinbruch ist erschöpft. Wie ihr wünscht. Auf euren Befehl. Einem Steinmetz fehlt es an Stein. Andere Sorgen. Schon unterwegs. Chef, ich hab andere Sorgen. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ich werde angegriffen. Auf euren Befehl. Jawohl. Sofort. Literally andere Probleme. Ihr habt den Standort der Trebuchets herausgefunden. Nun könnt ihr euren Angriff gegen sie vorbereiten. Ja. Wir brauchen Katapulte, um Crimson Sabbats Trebuchets zu zerstören. Wir müssen eine Belagerungswaffenschmiede bauen. Ich werde angegriffen! Das ist natürlich richtig. Einem Steinmetz fehlt es an Stein. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ich weiß, aber ich kann nix im Moment dagegen mache. Es tut mir halt leid. Wenigstens arbeiten die. Einigermaßen. Der holt Wasser. Das Wasser kennen se halt direkt aa von da unten ziehen, deswegen war das aa gut, da oben die Schafe herzubauen. Sieben Ehefrauen, das ist doch mal ein bissel mehr Value wenigstens. Den hab ich wieder vergessen, einmal noch auszubauen. Cycle-Zement. Aber langen denn die Räuchereien und die Metzgereien net? Unsere Verbündeten werden angegriffen. Aber wir haben diesmal für genug Tierkadaver gesorgt, also so ist's net. So, und da kommt ein Badehaus und da kommt der Ding her, der Belagerungswaffenschmied im nächsten Level. Kein Holz mehr, geil. Ja, ja, ja. Aber wir können aa net zufälligerweise Holz kaufen irgendwo, oder? Nein. Ist doch scheiße. Ja, alles Probleme. Angegriffen. Schon unterwegs. In den Kampf! Ja, ich muss ein paar Soldaten mehr ausbilden jetzt. So. Ich benötige weniger Gold, um Bataillone zu rekrutieren. Die Soldaten brennen darauf, für mich zu kämpfen. Ich werde angegriffen! Verstanden. Ja, die hauen halt wirklich zum Schluss alles ein, ne? Ich werde angegriffen! Weil wir da einfach zu lang brauchen. Was wir ja aktuell offensichtlich Ich muss mich in die Burg zurückziehen. Das Lagerhaus ist voll. Schon wieder? Alter, wir haben zu viel Tierkadaver. Alter, die brauchen so lang zum Hatchen hier. Vor allem, die werden zuerst da durch müssen und dann werden sie sich da zuerst schlagen wollen. Unsere Truppen werden angegriffen. Alter, wehrt euch halt bitte. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. Schon unterwegs. Cringe. Wie ihr wünscht. So. Die haben alle ganz oben. Ich werde angegriffen. Schnauze, Mann. Kein Holz mehr. Essen ist wirklich knapp. Also da mit der zweiten Metzgerei geht's jetzt. So, wie gesagt, ne, unsere Aufgabe ist nachher auch vor allem die Trebuchets zum Zerstören. Das heißt, wir müssen eh sowieso die Dinger nur zerstören. Die Soldaten, die wo die bewachen. Jawohl. Ich muss mich in die Burg zurückziehen. Aber die werden jetzt alle sterben. Oh, das ist jetzt nicht so ultra tragisch. Wie gesagt, wir müssen jetzt bloß schauen, dass wir halt die Sachen da mal hochbringen. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. Unsere Truppen werden angegriffen. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ich weiß. Ich kann nichts machen. Ich kann noch nichts dagegen tun. Noch nicht. Wir sind aber bald unterwegs. Ja, die brauchen so ewig für alles grad schon wieder. Holy shit, Alter. Jawohl. Mein Gott und Herr. Zwei Ehefrauen grad einmal. Das ist so bitter. Eure Großmut beschämt mich, Majestät. Jetzt erst das Badehaus. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Kommt halt immer nur eins hoch. Jawohl. Alles klar. Die Belagerungswaffenschmiede ist bereit zur Produktion von Belagerungsgerätebauteilen. Das ist so geil, die Wörter im Deutschen. Wir müssen ein Katapult beim Belagerungswaffenschmied herstellen, um die Trebuchets bekämpfen zu können. Bin ich grad dabei. Mir müssen halt das Katapult bauen. Das Katapult kriegen mir halt erst, wenn mir nochmal eens höher sin. Also müssen mir halt jetzt anfangen, das da zu machen. Und das zu machen ist wieder insgesamt wieder relativ kompliziert. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Sag ich das aber gleich. Auf euren Befehl. Jetzt sin natürlich da Löwen auch noch. Ei. Sofort. Unsere Truppen werden angegriffen. Schon unterwegs. Du musst da her. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. Erstmal auf einfach Geschwindigkeit. So, und den bauen mir diesmal net so in den Weg, weil letztes Mal hab ich mir da selber das Leben ein bissel schwer gemacht. So, jetzt darfst du das feeden. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. Sofort. Dann stopp wieder. Unsere Truppen werden angegriffen. Mal neue Truppen holen. Dann sollen sie die da wieder sammeln. Warum ist der Sammelpunkt aufgehoben worden? Ich hasse das Spiel manchmal ziemlich. Ich hab da vorn einen Sammelpunkt gehabt. Ei. So. Ja, und wieder da runter, ne? Verstanden. An Marcus brauch ich jetzt einfach nix mehr. Doch, an Marcus brauch ich halt noch, der muss da Kühe kaufen. Okay, da haben wir noch Banditen. Die muss ich vielleicht zuerst wegrammen. Sofort. Wir haben ein Territorium eingenommen. Ja, dazu brauch ich aber einen Marcus. Auf euren Befehl. Ei. Ich sag euch gleich, warum dass ich den Marcus da dafür brauch. Ei. Bei dem sei passive, also aktive brauchen wir da jetzt dafür. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Nämlich kann der Fackeln instant verteilen, dann müssen wir nicht zurücklaufen. Zum Angriff! Keine Munition mehr! Nehmt diese Fackel! Es gibt kein Zurück! Es mangelt an Munition! Kein Muni mehr, aber da unten ist ein Außenposten. Wir werden angegriffen! Jawohl! Vorwärts! Sehr schön. Zum Angriff! Angriff! Und weg ist es bei Banditenlager. Jawohl, so, das haben wir erledigt. So, und jetzt wieder einfache Geschwindigkeit. Wir machen viel zu oft dreifache Geschwindigkeit. Darum ist es das erste Mal, dass wir das tatsächlich brauchen. Also wir müssen tatsächlich das erste Mal die Tatsache benutzen, dass wir nicht immer permanent dreifache Geschwindigkeit machen. Weil wir das einfach nicht schaffen. So. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ich weiß, und es tut mir ultra leid, aber ich kann euch aktuell nicht helfen. So. Jetzt muss der Marcus unbedingt da rüberreiten. Ihr könnt von mir aus da. Nein, ihr sollt halt nicht verrecken. Brauch euch halt noch. Ei. Zwar machen wir das jetzt so, dass ich nochmal Truppen rekrutiere und die euch mit Unterstützung schick. So. Auf euren Befehl. Was machst du jetzt? Ei. Na, Marcus, du sollst da noch reiten. Da brauchen wir nämlich nochmal ein paar Kühe. Weil wir brauchen jetzt halt unser Viertel pro Portion. So, ich erklär euch jetzt nämlich genau, warum dass ich meine Sachen in Viertel bau. Ihr seht es jetzt in ein paar Sekunden. Oh, hab ich noch gar keinen Weber, nicht? Oh Gott, ich hab noch gar keinen Weber. Damit du ein gewisses Zeitalter erreichen kannst, musst du eine neue sogenannte Voraussetzung erfüllen, die sich, ach mein Gott, die sich Ding nennt, Wohlhaben. Denn Leute wollen irgendwann Vieh besitzen. Und Vieh besitzen geht am besten, indem du verschiedenste Waren feilbietest, weil wenn du verschiedene Waren feilbietest, kriegt jeder Einnahmen. Was dann noch relativ wichtig ist, komm, erklär ich Unsere Verbündeten werden angegriffen. So, machen wir zwei, dass wir das Laufen nicht zuschauen müssen. Wir haben ja bloß noch 23, 26 Holz, obwohl dass wir halt grad einfach bloß ein paar Gebäude gebaut haben. Also wir häufen halt auch nicht viel Gebäude, nicht viel Geld an, nicht viel. Auf euren Befehl! So, da brauchen wir nochmal ein paar Kühe, die laufen dann gleich runter. Auf euren Befehl! Die sollen da fighten. Unsere Truppen werden angegriffen! Und die können wir alle gleich hochsetzen. Weil wir brauchen die Gebäude da. Den können wir auch gleich ausbauen. Das macht auch nichts aus. So, ihr sollt dann die da noch gleich killen. Ei! Alles klar. So, na, bis do raus brauchen mer's net. Sofort! Aber do brauchen mer's. Sofort! Wo han se denn, die Pisser? Ach, die hammer schon besiegt, okay. Do han doch do noch welche geben, oder? Waren doch aa noch welche. Wie ihr wünscht. Verstanden. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Sofort! Also, was is das Problem grad? Unsere Truppen werden angegriffen. Mir müssen hoch, damit mer die do bauen kennen, weil die kennen mer bloß im nächsten Ding bauen. Ich seh grad, dass die aa noch net upgraded sin. Und das funktioniert nur, wenn die reich sin. Und reich werden se im Prinzip nur, wenn ich ein Ding ausstell. Steuern. Also es geht aa so, aber dafür is einfach die Zeit zu knapp. So, alle unsere Soldaten chillen vor der Gegnerbasis, dass, falls der finale Angriff kommt, aa noch mit uns weggerannt werden. Do laufen mer noch net hin, weil sonst hammer eben die Scheiße am Hals, dass mer halt die ganze Zeit denen Waren liefern müssen. Und das machen mer noch net. Das rentiert sich noch net. So, und jetzt müssen mer im Prinzip einfach nur drauf chillen, dass mer Holz kriegen die ganze Zeit. Unsere Herden werden von wilden Tieren angefallen. Ah ja, das is mir letztes Mal aa passiert, dass halt eine von die Kühe gefressen worden is beim Rübergehen. Verdammte Scheiße. An das hätt ich denken können, is jetzt aber net genickbreaking. Oh Gott, ja, der Käse is immer nur Level 1. Oh, die Kuhfarm. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ja, ich weiß, es tut mir leid. What am I supposed to do? Ich hab noch koi Katapult net. So, die arbeiten immer noch in der Mine. Stor brauchen mer immer noch net. Oh Gott, doch, mir brauchen wieder Stor. Ups, ups, ups. Genau, und dann brauchen mer vor allem das da. Mehr Käse. Mir verlieren halt jetzt Geld, ne, weil mer keine Steuern aktuell einnehmen. Aber mir brauchen das, dass mer die hochkriegen. Die Frage is, wie viele Gebäude hammer denn, die wo insgesamt einnehmen kann? Reich, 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 arm, reich, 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 reich. Okay. Das heißt, mir können maximal noch eins rausschinden, außer der hat's jetzt aa schon geschafft. Nein, der is noch arm. Das heißt, zwei Gebäude brauchen mer noch. Noch zusätzlich. Das heißt, mir haben, Alter, mir haben en Haufen Zeug. Dann lass uns doch mal noch ein Viertel aufmachen. Und zwar hier. Das sind jetzt zwar dieselben Produkte wieder, aber das is net schlimm für uns. Also Unterhaltung, nehmen mer das mal ein Badehaus und nochmal en Metzger. So, die vier können nämlich jetzt auch noch reich werden. Und das is überhaupt net schlimm. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Das is, was heißt überhaupt net schlimm? Das is halt sogar der Sinn davon, dass die jetzt reich werden. Weil danach können mer Katapulte bauen. Wichtig is aber vor allem, dass ich die Kuhfarm jetzt mal auf neun mach. Mann, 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 Mann. Das vergiss ich halt viel zu oft, sowas. Den zweiten Fischer hammer auf neun, oder? Den anderen Fischer, ja. Das war's jetzt natürlich wieder gewesen. Einfach komplett vergessen. Ein Fischer findet keine Fische mehr. Ja, ich hab's grad gesehen, das sind die, wo mer grad angeschaut haben. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ah, Heilige Drecksau, das kann man mal wieder machen. Eine Eisenmine wird bald erschöpft sein. Ja, viel von denen Dinger han schon hin, ne? Von denen Gebäude von einer. Oh Gott, den Steinmetz da oben. Ah, vergessen. Oh Gott, oh Gott, was war das da unten? Na, die Kuhfarm is mittlerweile auf neun, okay. Da liefert er sechs geile Milch. So, die müssten jetzt dann auch gleich rich werden. Oh Gott, der Markus is grad auf dem Marktplatz. Das heißt, wenn die instant rich werden, dann bringt's mir noch gar nichts. Ihr kennt das da an die Einnahmen sehen. Ab 30 is man rich offiziell. 30 is der Richness Threshold. Das is im echten Leben übrigens auch so. Sobald ihr 30 Euro besitzt, ne, greift der Fiskus sofort mit der Reichensteuer bei euch durch. Ja, weil der will ja auch was von eurem Reichtum haben. Ja, mir verlieren immer noch G, ich weiß, aber jetzt hammer's. Meine Dankbarkeit für diesen Titel ist euch gewiss. Und Steuern. Wir waren erfolgreich. So, und Bannermacher können mer auch schon machen. Und den bauen mer auch gleich da her. Bald werden unsere Siedler den Wunsch haben, ihre Häuser zu dekorieren. Wir sollten eine Bannermacherei bauen. Warum? Herzog? Ach so, für den brauch ich sogar Herzog. Die erste Bannermacherei ist bereit, Banner herzustellen. Okay, und jetzt fehlt uns der Stor. Wenn wir genug Banner herstellen, kann ich einen höheren Titel erhalten. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Das war jetzt natürlich harsch. Ja, vùl hobn se nimmer Gebäude, wo se noch zammschießen kenne. Awwer jetzt verdiene mer widder en Haufe G. Bannermacher hochmache, net vergesse. Der hat Prio 1. Eine Eisenmine ist erschöpft. Des is scheißegal, weil do oben noch e zwoate is. Un die hab ich diesmal so hiegestellt, dass beide erreiche. Weil letztes Mal hab ich so neigestellt, dass der do buchstäblich nimmer rüberkomme is. Des war echt cringe. So, die hauen widder Stor raus. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ja, was ich... Oh, es tut mer halt so leid, awwer ich kann halt eich net wirklich helfe. Also noch net. Drei Ehefrauen bloß. Ein Fischer findet keine Fische mehr. Halt so bitter. Bald werden unsere Siedler wünschen, ihre Häuser wohnlicher zu gestalten. Ja, passt, zwo hammer schon. Gut, dass wir genug Banner gefertigt haben. Ja, schon, awwer ich brauch jetzt erst emol Stor vun do hinten. Kann ich mer net Stor irgendwo schnell kaafe? Nein. Schade. Ja. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Widder Gebäude hie. Vùl Gebäude hobn se nimmer. Wirklich e Problem mittlerweile. Awwer es hilft nix. Die müssen halt noch e bissel aushalten. E bissel ausharren müssen so die Boys. Wenn ich noch kurz zum Herzog werre muss. Weil die, jetzt geben halt de Stor aus. Jetzt bin ich halt dafür punished worden, dass ich den Stor net schnell genug angeschlosse hab widder. Irgendwas is halt wirklich immer. Weil ich brauch 75 fucking Storner. Frage is, rentiert sich's einfach für die kurze Zeit en zwoaten Stor jetzt anzuschließen? Ich mach's jetzt einfach. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ja. Was hobn se jetzt do zammgeschosse? E Veedel. Do war ja schon nix mehr gestanne. So. Is mer jetzt erst emol wurscht, ob des sich rentiert oder net, ich brauch den Stor. Kenne mer nachher e wenig abreißen. So, awwer Holz hammer diesmal sogar e bissel. Un jetzt kenne mer ja sogar unsere Gebäude hier upgraden, ne? Unsere Verbündeten werden angegriffen. Widder irgend e Gebäude eigefloge. Heidenei. Do stinkt's awwer ganz schee, hey. So. So, jetzt brauche mer wirklich bloß noch den Stein. Ein Jäger sucht vergeblich nach Jagdwild. So, hammer. Des is mer jetzt erst emol egal. Brauch die Katapulte. Dann fange mer natürlich awwer aa net do an, sondern fange mer ganz oben an. Wie ihr wünscht. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Brauch en Katapultkarren, der kost 10 Stor, den hab ich aa net. Sehr gut, halt. Upgraden mer noch kurz. Eure Großmut beschämt mich, Majestät. So. Un en Katapultkarren nemme mer aa noch. Der Katapultkarren ist bereit, zu einem Katapult aufgebaut zu werden. Um das Katapult zu benutzen, müssen wir es aufbauen und ihm ein Bataillon Soldaten zuweisen. Ja, kommt ja glei. Is unterwegs. Jawohl! Verstanden! Ei! So. Do kommt er vun rechts. What? Unsere Verbündeten werden angegriffen. Wachsam! Stürmt los! Das Katapult ist aufgebaut und die Soldaten sind bereit, es einzusetzen. Stürmt los! Ihr seid jetzt gut darauf vorbereitet, den Belagerern entgegenzutreten. Setzt euer Katapult ein, um ihre Trebuchets zu vernichten. Bin ich grad dabei. Ihr habt es geschafft. Eines der Trebuchets wurde vernichtet. Das wird die Angriffe von Crimson Sabbat ein wenig verlangsamen. Wenn es euch gelingt, die übrigen Trebuchets zu vernichten, ist die Belagerung beendet. Oida, dann is einfach der Trick. Greift die Stadt an. Lasst keinen Stein auf dem anderen. Okay, halt so. Schon unterwegs. Das Katapult hat nur eine begrenzte Anzahl Munition. Wir sollten mindestens einen Munitionskarren im Lagerhaus kaufen, bevor wir uns dem Ziel nähern. Hab ich schon. Munitionskarren stocken die Munition des Katapults auf, wenn sie sich in seiner Nähe befinden. Bewegt einen Munitionskarren in die Nähe des Katapults, um es nachzufüllen. Wartet, bis das Katapult wieder komplett geladen ist. Das Katapult wurde vom Munitionskarren aufgefüllt. Meine wunderbaren Trebuchets werden eure erbärmlichen Hütten zu Staub zermalmen. Auf euren Befehl! Wir haben gehört, dass eure Siedler von der Seuche heimgesucht werden. Bitte kommt zu unserem Kloster. Wir haben Medizin, mit der ihr die Kranken heilen könnt. So. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Gut, dass mir die annern Typen vorher alle schon weggerammt haben. Auf euren Befehl! Wie ihr wünscht. Auf euren Befehl. Wobei meine Frage wäre, ich glaub, dass uns das net langt. Oh Gott. Alles klar. Sabats Armee hat unsere Stadtmauer durchbrochen und ist bereits in den Randbezirken von Juahar. Wo? Ein Rohstoffgebäude wird angegriffen. Oh shit. Fuck, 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 fuck. Ein Gebäude steht in Flammen. Oh shit, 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 jetzt kommen sie überall gleichzeitig. Seid gegrüßt. Ich bin der Kastellan von Juahar. Jetzt hab ich's verschissen. Wir sind in einer äußerst misslichen Lage. Auf eins bitte. Wir brauchen so schnell wie möglich Stein, um unsere beschädigte Stadtmauer auszubessern. Wo kommen meine Leit? Von unten da, oder? Jawohl, das heißt, ich kann's da abfangen. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Das heißt, ich brauch jetzt... Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, das ist alles so terrible. Ich brauch Unterstützung da. Schon unterwegs. Ich brauch da Unterstützung. Unsere Truppen werden angegriffen. Ich brauch vor allem aber den Mediziner. Auf euren Befehl. So, das langt uns aber da, oder? Jawohl! Also das sollt langen vom Damage her. Der Munitionskarren. Willkommen in unserem Kloster. Wir sind die Hüter des Heilmittels gegen die Seuche. Wir verkaufen euch Medizin, wann immer ihr welche benötigt. Marktplatz ist belegt, ist okay. Crimson Sabbat will das Wissen über das Heilmittel für die Seuche vernichten. Fällt Juahar, wird das Heilmittel für immer verloren sein. Ist okay. Das Kloster beschützen. Da oben kommen meine Leit, ne? Alles klar. Schickt mehr Munition! Keine Munition mehr, aber da kommt doch der Munitionskarren. Warum greift ihr den net an? Kämpft weiter! So, da unten kommt ein Gegner. Alles klar. Kämpft weiter! Okay, aber unsere, die hat selber noch ein bissel Leit, ne? Aber wie gesagt, bei uns kommen hier unterstützende Truppen. Auf euren Befehl. Aber wo sind denn die drei Melee Boys, die wo ich da noch geschickt hab? Die sind jetzt da, die sind natürlich irgendwie zwischen rumgelaufen. Alles klar. Weil se retarded sind ohne Ende. So, ihr seid natürlich auch komplett retarded. Auf euren Befehl. Na, lauft einfach vorbei. Alter. Ein Fischer findet keine Fische mehr. Marcus, lenk die mal ein bissel ab da. Zum Angriff! Das kannst du doch gut. Unsere Verbündeten werden angegriffen. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Auf euren Befehl. Wir werden angegriffen. Alles klar. Katapult darf nicht fallen. Also, ich muss ein neues bauen und ich hab keinen Bock drauf. Ich muss mich in die Burg zurückziehen. So, du hast die beschäftigt, sehr gut. Wir werden angegriffen. Schneller. So, halt, jetzt wieder auf eins. Jetzt müssen wir ganz langsam. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. So, die schlagen die zusammen. Unsere Truppen werden angegriffen. Die helfen damit. Alles klar. Die helfen damit. Sofort. Eine Militäreinheit wurde geschlagen. Angriff! Es gibt kein Zurück! Stürmt los! Halt, den jetzt mal verteidigen erst. Auf euren Befehl. Schon unterwegs. Alter. Stell dich halt jetzt nicht so wie der Hund zum Scheißen an, Mann. Das sind ja bloß Fernkämpfer. Unsere Truppen werden angegriffen. Vorwärts! So. Wie schaut's da unten aus? Da sollte man das gut deffen können, oder? Nehmt euch die Ramme. Genau, dann gehört nämlich die gleich uns. Dann können wir die nämlich gleich hernehmen. Sofort! So, und für das, da geht's jetzt gleich richtig um Makromanagement schon langsam, hey. So, wann kommen denn endlich die? Oder die kommt halt jetzt erst. Holy shit. Die kann natürlich nicht weiter produzieren in der Zeit. An Marcus, den holen wir auch mit da runter. Ei. Angriff! Greift's weiter an, ich brauch Munitionskarren wieder. Der schießt das Trebuchet weiter zusammen. Die da schlagen die Leit da sauber. Alter, ich weiß jetzt auch, warum, dass ich in dreifacher Geschwindigkeit die Mission vorher verloren hab. So, den hier brauch ich, den schick ich gleich die Steine. Ja, das verlieren wir da unten, oder? Ich glaub, ich spinn. Jawohl. Da, wir verlieren das halt einfach, holy shit. Schon unterwegs. Schon unterwegs. Kann ich da vielleicht noch ein Bataillon abziehen? Verstanden. Weiß net, ob das noch was bringt. Ei. Verstanden. Ich weiß net, ob ma das gewinnen ma halt net. Hast du jetzt einfach keine Truppen mehr. Dann. Wir werden angegriffen! Die han alle hier, die Trebuchets. Dann ziehen ma das einmal zurück. Das Katapult. Alter, die ziehen sich zurück, oder was? Jawohl! Warum halt? Wir verlieren halt das. Die Medizin ist eingetroffen. Das ist sehr gut. Verstanden. Schon unterwegs. Genau, aber dann könnt ihr es da halten. Ich zieh euch raus. Ich hätt gern nur die. Sofort. Alles klar. Brauch ich nämlich jetzt net zum... Oh Gott, da kommen halt wieder welche. Oh Gott! Euren Befehl. Zum Angriff! Nicht aufgeben! Verstanden. Auf euren Befehl. Das wird jetzt ganz terrible werden. Verstanden. Oh mein Gott, gar keine Chance. Schau, wie viel das sind. Aber die Medizin ist da, gell? Unsere Truppen werden angegriffen. Oh mein Gott, aber die müssen erst noch produzieren. Bis die da sind, ist halt over. Verstanden. Oh, das ist Micromanagement, ja. Schon unterwegs. Kommen da nicht kiten oder so, ne, die Gegner, weil, wie denn? Auf euren Befehl. Sofort. Ich mein, die werden jetzt, wenn's passiert, mein Katapult mitnehmen, aber das kann ich halt jetzt nicht verhindern, ne? Müssen jetzt eher schauen, dass wir halt, oh mein Gott. Genau, neue Typen rauskriegen. Alles klar. Wir werden angegriffen. Ich seh's, ja. Aber ich tu schon mein Möglichstes. Sofort. Neue Truppen sind unterwegs. Ich muss mich in die Burg zurückziehen. Frage ist bloß, ob die lang genug chillen. Oder warten die bloß auf die Milis? Na, die chillen. Oh Gott, sie haben einen Belagerungsturm dabei. Oh mein goodness. Danke, dass ihr uns Stein geschickt habt. Wo waren sie jetzt hier? Nun können wir unsere Stadtmauer reparieren und der Belagerung etwas länger standhalten. Wegen der Belagerung können wir nicht mehr genügend Güter herstellen und unsere Siedler streiken. Genau, das ist der unsichtbare Timer. Wir müssen unbedingt die Anzahl der streikenden Siedler verringern. Auf euren Befehl. Bitte schickt uns die Waren, die wir benötigen. Wir haben genug Gold, um dafür zu bezahlen. Ich benachrichtige euch darüber, welche Güter wir brauchen. Um mit uns zu handeln, wählt ihr eines der Güter sowie dessen Menge in eurem Lagerhaus aus und schickt die Lieferung los. Wir brauchen dringend Kleidung. Wenn ihr sie uns nicht bald verkauft, müssen wir uns ergeben. Okay, die Kleidung ist unterwegs. Wir brauchen dringend Reinigungsgüter. Reinigungsgüter. Bitte handelt mit uns. Ein Steinbruch wird bald erschöpft sein. In den Kampf! Unsere Truppen werden angegriffen. Die werden sie doch gar nicht. Ein Karren wurde ausgesandt. So, Reinigungsgüter, sagt ihr, was? Achso, Gütersammler. Das ist der, der wo von Haus zu Haus fährt und dann das einsammelt, das Zeug. Ei! Verstanden. So, Alter, ihr müsst halt die nicht bis ins Himalaya chasen, bitte nicht. Auf euren Befehl. Wir sind froh, wenn wir, Beschützt dies. wenn wir so weit kommen. Unsere Truppen werden angegriffen. Schon unterwegs. Danke, dass ihr uns diese Güter verkauft habt. Bitte schickt uns so bald wie möglich mehr Nahrung, Kleidung und Reinigungsgüter. Nicht aufgeben! Unsere Verteidigung ist schwach. Bitte schickt Bogenschützen auf unseren Marktplatz, um uns zu helfen. So, unsichtbarer Timer. Unsere Stadtwachen wurden dezimiert. Bitte schickt Schwertkämpfer auf unseren Marktplatz, um uns bei der Verteidigung zu helfen. Ei! Unsere Verbündeten werden angegriffen. Ich muss halt selber schauen, ehrlich gesagt, dass ich halt noch Truppen hab, die wo ich dann hernehmen kann. Alles klar. Das ist halt auch so was, ne? Alter, da hab ich sogar. Alter, geil. Wie ihr wünscht. Sind da noch viele Truppen raus. Sehr gut. Auf euren Befehl. So. Wie ihr wünscht. Vorwärts! Wir brauchen dringend Kleidung. Wenn ihr sie uns nicht bald verkauft, müssen wir uns ergeben. Die Kleidung kommt doch schon, oder? Wir brauchen dringend Reinigungsgüter. Die kommen jetzt auch. Bitte handelt mit uns. Und dann braucht's noch was zum Phrasen. Ein Steinbruch ist erschöpft. Einem Steinmetz fehlt es an Stein. So. Wie ihr wünscht. Es gibt kein Zurück. Stürmt los! So. Da kummen, was immer das is. Kummt a Gate von mir? What? Da kummen als erstes das Gwand. Okay. Warum sieht ma halt den Timer net? Das is halt so dumm. Das is halt übelster Bug. So, da waren aa nochmal Katapulte, wenn ich mich richtig, also Trebuchets, wenn ich mich richtig erinnert. Trebuken. Vorwärts! Jawohl! Vorwärts! So, lieber sicher diesmal spielen. So, die Kleidung sollte gleich da sein, Burschen. So, ich hoff jetzt einfach, dass die Munition da noch langt. Der Munitionskachen is nämlich alle. Wie ihr wünscht. Okay, braucht ma net fighten, wenn die da auf der Ding stehen. Werden angegriffen. Ja, weil das Katapult nochmal geschossen hat, ne? Okay, die Metzgerei, die is eigentlich nur dafür da, damit ma denen Essen schicken können. Ich sag's, wie's is. Ein Karren wurde ausgesandt. So. Wir brauchen dringend Kleidung. Wenn wir sie uns nicht bald verkaufen, müssen wir uns ergeben. Wir brauchen dringend Kleidung. Wenn ihr sie uns nicht bald verkauft, müssen wir uns ergeben. Ei! Hurra! Ihr habt alle Trebuchets vernichtet und die Belagerung beendet. Juahar kann wieder in Frieden leben. Oh mein fucking Gott. Seid gesegnet. Ihr habt diese Belagerung beendet und unser Kloster gerettet. Bitte begebt euch zu uns, um das Heilmittel gegen die Seuche zu erhalten. Jawohl! Einem Steinmetz fehlt es an Stein. Schnappt euch den Karren, wie ihr wünscht. Auf euren Befehl. Läuft doch ganz gut. Sofort. Doppelte Geschwindigkeit geht auch noch vom Micromanagement her. Nehmt alles mit! Schnappt euch den Karren! Schnappt euch den Karren! Wie ihr wünscht! Wie ihr wünscht! Nicht aufgeben! Vorwärts! Jawohl, alle down. So, jetzt muss der Markus da bloß noch naufreiten. Das macht er jetzt grad schon. Und dann, glaub ich, haben wir fertig. Einem Steinmetz fehlt es an Stein. Oida. Im sechsten Anlauf. Wir danken euch und dem Orden von Galen für dieses Heilmittel. Nehmt das Heilmittel und päppelt damit eure ach so kostbaren Siedler auf. Erstickt daran. Wir sehen uns wieder. Oida, im sechsten fucking Anlauf erst. Ich glaube zu spinnen. Naja, aber oida Schwede, Vegetarierwertung 3 %. Das is mir scheißegal. Hauptsach gewonnen haben wir diese drecks 10. Mission endlich. Oida, hat das jetzt ewig dauert. Ja, dann bedanke ich mich an der Stelle bei euch wie immer fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch auch wenigstens ein bissel Spaß gemacht, mir da beim Leiden zuzuhören und zuzuschauen. Wie immer, schaut auf Twitch vorbei, wenn's wollt. Wir streamen ab und zu. Jetzt ist Prüfungsphase dann gleich vorbei. Dementsprechend, wenn das Video rauskommt, ist Prüfungsphase wahrscheinlich schon, wahrscheinlich bin ich schon im nächsten Semester. Weil ich produziere immer nur ein bissel auf Vorrat. Also Folgen. Ja, wie gesagt, ja, schaut gern auf Twitch vorbei, wir streamen ab und zu. Schaut auf Facebook vorbei, da kommen die neuen Ankündigungen, wenn's was zum Sagen gibt, und die neuen Videos werden da angekündigt und auch neue Projekte und Streams ab und zu. Und ja, und schaut auch gern die anderen Videos auf YouTube an, schaut das Zeug vom Dreggy, vom Jannis und vom Fabi, vom Jojo, da würd mich freuen. Dann sehen wir uns in der nächsten Folge wieder und ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Pfiat euch, Servus.